Oder nee, howdy Leute, wir sind wieder zurück bei Signalsimulator auf der Suche nach dem Signal oder wie man dem auch sagen will. Ich weiß definitiv nicht mehr, wo das Signal ist und ja, da ist es abgerissen. Außer Reichweite das Signal. Und auf diesen Schock nehmen wir gleich mal einen Schluck Kaffee. Jo. Depressionsmusik auch noch im Hintergrund. Na, das ist doch. Oh man. Oh, sind alle top. Also das hat uns gerade gar nichts gebracht. So, die Antennen wieder auskalibrieren. Und genau, wir können jetzt eigentlich mal schauen, ob wir das im Rover hinbekommen. Camera Control. Command No Add Execute. Ah, aha. Command Arm Extern Added. Nein. Reset. Ah, fuck. Ach so. Forward. Ah, so geht das. Backward. Left. Left. Ah, so geht das. Okay. Jetzt müssten wir eigentlich nur noch wissen, wo das schon wieder war. Irgendwo da drüben, oder? Right, right, right. Nee. Naja. Voll. Aha. Wie kann denn der rechts gehen? Das verstehe ich nicht. Hm. Das ist eine gute Frage. Weil wir sollten eigentlich rechts gehen. Wir sollten darüber gehen. Aber wie? Gar nicht so einfach, so ein Rover. So ein Rover. Ah, jetzt geht er rechts. Ah, da vorne irgendwo müsste es sein. Jetzt geht er nochmal rechts. Verdammt. Vorwärts, left, vorwärts, vorwärts. Und dann schauen wir mal, wo er dann steht.
Ach, der geht vorwärts, bis er... Hi, I'm Larry Scott, and I'm here to tell you about the new Plasma Plus from Kimmin. Ach Sick of so, being killed by pirates? Sick of running away? würde ich Now, sagen bang, and the pirate's gone. These little babies will melt the ship's 45, ja crew, dann halt bang, and the pirate's gone. So where can you get your hands on the Plasma Plus? Need to Left, the very bis best er weapons for a 43 field erreicht hat, oder? outfitters in Sharon Leo Rare. Command So what Left would you like? Action, Buy ne, one da today. geht er And the gar nicht, pirate's gone. Are you feeling lost, da stressed? geht er gar Sure nicht something called auf, information overload. Get your da chakras geht er eigentlich nur realigned auf das with Victrola Tempo, chimes. aber These das rare, einzustellen, das ist eine vibrating chimes Katastrophe. are specially tuned Dann machen to wir das stimulate so. a variety of spiritual and physical Und nach responses, vorne, da geht capable of er, helping people find inner peace or direction and are guaranteed to keep your chakras aligned. Troy chimes are available from 39 Troy systems. that oder? are Ja, free da to geht er geradeaus, geht er quasi bis 39,50. Aber links und rechts, das ist eigentlich nur das Tempo, was man angeben Is your kann. windscreen dirty? Okay. Are you having trouble spotting your Ups, jetzt bin ich wieder ans Mikrofon Reduce gekommen. Entschuldigung. Look at a Entschuldigung. limited space and clean shampoo So, handles ja. devices. Contact your local Ein screen bisschen doctor Bild wäre auch noch schön. The Aber ich screen meinte, es doctor müsste irgendwo da vorne gewesen sein. Weil hier haben wir, nee, warte mal, oder? Ah, hier haben wir die Solaranlage, okay. Ja, doch, da haben wir die Solaranlagen. Nee, das war schon da hinten. Doch, das war. Doch, das war. Ich erkenne zwar nicht, welche Nummern das da sind und so weiter, aber... Doch, also irgendwo... Ja, wahrscheinlich irgendwo da drüben. Ja, doch, irgendwo in diesem Bereich hier. Aber ein wirklich schnelles Spiel ist es ja nicht, ne? Und der fährt ja eigentlich auch ohne mein Wissen weiter. Wie sieht's mit der Kalibrierung aus? Noch nicht wirklich. Also der fährt eigentlich immer noch weiter, auch wenn wir hier nicht zuschauen. Das ist schon mal gut und nicht gut. Weil wenn wir Scheiße bauen, dann können wir jetzt noch eingreifen, ansonsten nicht. Ne? Aber okay, ich habe es langsam verstanden. Du musst quasi ein Skript programmieren für den Rover und das dann beim Rover senden, beziehungsweise dem Rover sagen, er soll das Skript ausführen. Okay. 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 Nicht ganz so einfach, wenn ich ehrlich sein soll, mit den Distanzen und so weiter. Aber... So, come on. Ich weiß nicht, ob das wirklich die Gradzahl sein soll. Ich versuche das dann mal. Ein bisschen Bild wäre auch nicht schlecht. Statt so einem Grau-Weiß-Ton. Ja, come on. Bleib stehen. So, okay. Jetzt gehen wir mal rechts.
und dann 100 Meter geradeaus. Stopp. Jetzt geradeaus. Ja, das sind die Grade, die wir hier einstellen. 45 Grad. Das sind 180 Grad, dreht er sich quasi einmal um die Achse. 90 Grad wäre quasi, nicht 180 dreht er sich nicht einmal um die Achse, sondern er dreht sich quasi, so steht er und nachher steht er dann so. 90 Grad wäre es, also er steht so und würde so sich biegen. Ne, das wäre 90 Grad gewesen und 45 Grad sind circa so. Und eben 180 sind quasi so. Ja, ich hoffe, ihr seid rausgekommen bei meiner Darstellung. Wahrscheinlich nicht. Auch nicht schlecht, eine Robofahrt hier mal zu machen. Ja. Ich habe, glaube ich, irgendwann mal früher gelesen, dass man die Antennen kalibrieren muss oder sollte, um ein gutes Ergebnis zu bekommen. So, wenn die Sonne scheint, machen wir auch hier wieder Strom. Antennen Detect Control. Also ich könnte ja den eigentlich ausschalten, dann würden wir noch mehr verdienen. Und den eigentlich ausschalten, dann bräuchten wir auch noch mal weniger Strom. Was könnten wir noch ausschalten? Den können wir nicht ausschalten. Oder? Ne. Den können wir nicht ausschalten. Den können wir auch nicht ausschalten. Wir können den ausschalten. Ja, das wäre es eigentlich, was wir ausschalten könnten. Ja. So, Laptop funktioniert ohne Strom. Was macht unser Robo? Ich möchte eigentlich dahin fahren, wo wir die grüne Sache gesehen haben. Ich weiß allerdings nicht mehr, wo das genau war. Ich sehe das hier auf dem Bild auch gar nicht. War das irgendwie das hier vorne? Es war in der Nähe von Antenne 11. 10, 11. Es könnte schon das da vorne sein. Es könnte. Muss nicht sein, aber es könnte. So. Was macht unsere Kalibrierung? Erst bei 12. Dann schauen wir unserem Rover zu. Und ja, ich kann es verstehen, warum das hier nicht viel schaut, dieses Spiel, weil so aufregend ist das Spiel dann irgendwie doch nicht. Das ist so zu gemütlich, wenn man mal gemütlich abschalten möchte zu Hause und einfach mal relaxen will und gemütlich irgendwas machen, Wissenschaftliches machen will. Oder nee, nicht mal, einfach irgendwas Lockeres, Gechilltes machen will, dann kann ich euch den Signalsimulator empfehlen. Aber wenn ihr actionreiches Gameplay wollt, beziehungsweise ein bisschen Pfiff im Gameplay, dann ist Signalsimulator in meinen Augen absolut nichts. Na, aber
hier ist irgendwas. Das heißt, wir sind da eigentlich gar nicht mal so falsch. Und das machen wir noch. Sind jetzt schon 14 Minuten oder 15 Minuten drauf. Signaltechnik haben wir in den 6 Folgen, die wir nun schon haben, oder 7. Folge, das weiß ich gerade auch nicht mehr, hatten wir genau ein Signal geortet. Ja, also die Kalibrierung, die braucht schon eine Ewigkeit. Für ein Let's Play absolut keine saubere Sache. So, dann gehen wir mal, versuchen wir mal da hinzukommen. Genau da vorne. Oh. Ja, wunderbar. Mensch. Und jetzt machst du hier eine Distanz von 50 mal. Ja, dann halt 50 mal. So. Na, also wenn man das draus hat, wie der Robo funktioniert, dann macht das eigentlich schon noch irgendwie halbwegs Spaß. Muss ich jetzt schon mal sagen. Coole Musik auch noch dazu. Ich hoffe, das ist auch GEMA-freie Musik. Ansonsten freut sich YouTube Analytics über die Urheberrechte. Kriege ich wieder Meldungen. Das ist Urheberrechtsverletzung, aber Sie dürfen es trotzdem drauf behalten. Sie dürfen einfach keine Werbung schalten drauf. Und. Also ich kann eh keine Werbung schalten. Ich kann eh keine Monetarisierungen machen. Das konnte ich früher. Jetzt durch das damalige Update, Änderungen, was sie gehabt haben, kann ich das nicht mehr. Gut, ich habe auch nicht so viel verdient oder so viel eingenommen, aber es waren doch irgendwie so 15 Euro, die ich zusammenbekommen habe seit meinem Beginn. Und für so ein Hobby, ne, nicht schlecht. So, ja. Zum Glück haben wir es jetzt hinbekommen mit der Musik, ne? Wir müssen einfach Forschungspunkte auf jeden Fall haben. Rechards. Currently Energy Boost. Ach, der boostet Energie, okay. Ja. Tracking. Reduction to consumption of electronics. Coordinated attack system operate increases. Cooling. Ja, es gibt noch recht viel zum Erforschen. Drum hoffe ich auch, dass wir hier irgendwie noch Forschungspunkte zusammenkriegen. Jetzt ist er am 18. Mal schauen, wo unser Rover sich gerade aufhält. Gerade nirgendwo. So, dann gehen wir nochmal ein bisschen nach links. Wenn wir das dann haben oder da sind, dann können wir sicher irgendwas erforschen. Ja, ich hätte auch von Anfang an ein bisschen mehr rüber können. Den Winkel her hätte ich besser einstellen können.
Das wäre perfekt. Wunderbar. Dann gehen wir jetzt nochmal zweimal vor. Zweimal vor. Warte mal. Gehen wir einmal vor. So. Das müsste aber das sein, was ich wollte. So, liebe Freunde, wie es ausschaut mit dem Rover und mit der Kalibrierung und so weiter, sehen wir in der nächsten Folge. 20 Minuten haben wir schon und ja, nicht viel passiert, aber ja, soll ja dieses Let's Play mit 10 Folgen soll euch ja ein bisschen Eindruck geben über das Spiel und nicht ein wirkliches Gameplay darstellen, weil zum Let's Playen ist dieses Spiel absolut ein Todbringer. Es ist absolut nicht ein optimales Spiel zum Let's Playen in meinen Augen, weil einfach zu wenig zu tun ist und man extrem viel am Rumwarten ist. Aber so für zwischendurch mal so chillig was zocken, um einfach mal zu relaxen, kann ich es empfehlen. So, bis dahin wünsche ich euch ganz viel Spaß.